Wir alle kennen sie, die Flüssigkeit, die unser Leben beherrscht. Schon in der Antike erkannte man, das Prinzip aller Dinge ist das Wasser. Wasser, der Stoff, aus dem wir sind. Wasser bedeckt den Großteil unserer Erde. Wasser nährt, heilt und ist kostbar. Wir tragen Verantwortung für dieses Gut. Es liegt jetzt an uns, dieses kostbare Gut zu bewahren. Für uns und für kommende Generationen. Kronis stellt sich dieser Verantwortung. Verantwortung für Mitarbeiter und Kunden. Für unsere Umwelt und unsere Gesellschaft. Es ist unsere freiwillige Antwort auf gesellschaftliche Forderungen und Entwicklungen. Eine Übernahme von Verantwortung über die eigentliche Geschäftstätigkeit hinaus. Dauerhafter wirtschaftlicher Erfolg ist ein oberstes Ziel von Kronis. Ebenso kluge wie weitsichtige Investitionen in Mitarbeiter, neue Technologien und Produktentwicklungen sichern den anhaltenden und langfristigen Erfolg des Unternehmens. Die gesellschaftliche Sensibilität für ökologische Fragen wächst stetig. Innovation wird ständig neu definiert. Heute müssen Unternehmen nicht nur in der Produktion, sondern auch im Umgang mit natürlichen Ressourcen deutliche Fortschritte erzielen. Gerade für uns bedeutet dies, ein flüssiges Leben nachhaltig zu denken. Als Global Player stellt sich Kronis dieser Herausforderung. Die Ansprüche an Produkte und Leistungen des Maschinen- und Anlagenbaus werden in Zukunft noch komplexer. Kronis überzeugt durch individuelle Lösungen, die effizient und umweltschonend zugleich sind. Unser technologischer Vorsprung ist für viele Kunden der Grund für die oft schon jahrzehntelange Zusammenarbeit. Ergänzt durch die nachhaltig hohe Qualität unserer Maschinen und Anlagen. Kronis begreift sich als Teil der Gesellschaft. Deshalb besitzt neben der Verantwortung für die Mitarbeiter das soziale Engagement für Kronis einen hohen Stellenwert. Wasser bedeutet Leben. Kronis. Ein flüssiges Leben. Nachhaltig denken.